Adrian Sutil qui est également présent, qui revient alors qu'il avait eu une année d'absence. Chez Williams, on va retrouver Pastor Maldonado, donc dans l'ordre, qui avait dû se retirer l'année dernière, mais qui avait gagné ici en GP2 en 2009. Valtteri Bottas, que l'on retrouve, qui n'a aucune référence sur le circuit, donc c'est l'un des pilotes. 23 degrees, 27%. Hamilton 4e, Maldonado 5e. Progression des pilotes. As we've got out there, we've seen so far the yellow Pirellis and those last year, but actually they're softer compounds this year. So watch out for those. And as I say, we've seen 18 cars now out on circuit, and also watch out for the cars going around the circuit and just doing one lap and then probably coming back in. So we're not expecting to see too many cars going through, although I think we've seen Sutil go through, Perez and Button. We've got a slightly different view this year. Dicendo che abbiamo cambiato la nostra postazione, una volta eravamo sulla diciamo, sulla position, e abbiamo alle nostre spalle la piscina, quindi comunque niente male, perché dovesse fare troppo caldo abbiamo sempre questa via di fuga dalla parte della piscina. Allora sono 20 i piloti che sono scesi in pista, manca ancora Massa e Hamilton, sono gli unici due che non hanno fatto giri. No, è entrato in questo momento Massa, quindi Hamilton è l'unico che non ha ancora iniziato a girare. Allora Gutierrez, Hülkenberg, Grosjean, ma vediamo quelli che sono. Ai caschi, c'è anche Hülkenberg che sta girando, è entrato ora. Legata ai caschi, sapete che i caschi per i piloti della Formula 1 sono ormai come i capelli per i calciatori, cioè ciascuno cerca Schnellster zum jetzigen Zeitpunkt, das ist Daniel Ricciardo im Toro Rosso 1:21,4 vor Esteban Gutierrez im Sauber. Und er schiebt sich jetzt nach vorne. Esteban Gutierrez jetzt schnellster mit 1:19,7 vor Daniel Ricciardo mit 1:21,4 und Nico Hülkenberg im zweiten Sauber 1:22.
circuit, he recalled that he actually goes around these. He has an aviation brokerage business here still at Saint Devote, but einer der zwei Monegassen im Feld, so muss man sagen, denn es gibt noch Jeremy, der auch die Farben Monacos nach oben hält. Aber in Führung in der Meisterschaft nach 6 Läufen ist momentan Stefano Colletti mit 93 Punkten vor dem Brasilianer Nasser mit 76 Punkten und Fabio Leimer, dem Schweizer, mit 54 Punkten. Robin Frenz, der Niederländer, war in einem deutschen Team am Start, er mit 37 Punkten auf dem 4. Rang. 2 deutsche Führungskräfte gibt es in der GP2, nämlich auf der einen Seite das Russian Time Team. Das ist ein Team unter der Führung von Timo Rumpfkeil und dann noch das Team Hilmer Motorsport. Das Hilmer hat das iSport-Team übernommen und Hilmer übernahm Ocean Racing, so rum ist das richtig. Und das iSport-Team wurde von Timo Rumpfkeil, also vom Russian Time Team übernommen. Und die beiden haben schon einiges an Erfolgen vorzuweisen und in der GP2 waren sie in diesem Jahr bereits auch schon erfolgreich, nämlich Russian Time hat in Bahrain den Sprint gewonnen, und zwar dank dem schon sehr erfahrenen Piloten Sam Bird, und Hilmer Motorsport hat dann in Barcelona mit Robin Frenz sogar das Hauptrennen gewonnen. Also insofern gibt es einiges in der GP2 zu erwarten, aber ganz besonders sollten Sie achten auf den Wagen von Stefano. Einheitschassis am Start, auch hier wieder hergestellt von der Firma Dallara. Einheitsmotoren und was ganz besonders wichtig ist, was den
nationalité, puisqu'il est allemand et finlandais. Donc il a aussi une particularité d'être polyglot, puisqu'il parle 5 langues, et oui, indépendamment donc du français, il parle l'anglais, l'allemand et le finlandais. Saluer Nico Rosberg. Le virage. In the Sauber. Le premier s'est lancé donc à la sortie des box au feu lumineux. Il était exactement 14h00. Esteban Gutiérrez donc a été le premier comme ce matin à prendre la piste. Il vient aussi sur la lancée donc de l'ouverture de la piste. On va faire 1h30 minutes pour la deuxième séance ici. Avec ce qui vient donc d'être réalisé par Nico Rosberg, 1:14.